Schönen guten Morgen noch mal von mir und Anja und jetzt sagen wir he's got the soul und die Rede ist jetzt nicht von Donald Trump, sondern Fetzim und hier ist die neue EP Paradise. This is paradise, this is paradise, this is paradise, this is paradise, see what you want but all that we got is this, this is paradise. This is paradise, this is paradise, this is paradise, see what you want but all that we got is this. Tja, egal wie der Tag jetzt wird, die Musik war schon mal super. Fand ich auch, hat mir auch sehr gut gefallen, Fetzim und Paradise, das war nur eine kleine Kostprobe, etwas länger, dann in ungefähr 20 Minuten und jetzt brauchen wir sie, weil wir müssen unbedingt wieder mit Ihnen spielen heute, 01371 373839. Da sollten Sie anrufen, falls Sie noch zwei Tassen, also wir brauchen Sie und falls Sie noch Tassen brauchen, dann, ne? Genau, dann sind wir gleich zusammen. Das ist jetzt die richtige Nummer. So, Kai Sölbe. Die ist jetzt dann. Heute Express. Guten Morgen, Kai Sölbe. Danke für die gute Rüstung. So, Anfang Dezember ist die neue EP von Fetzim, Light in the Dark Place, herausgekommen. Fetzim ist jetzt bei uns. Das ist eine großartige Soulstimme aus dem Schwäbischen, kann man so sagen? Naja, auf jeden Fall begann die Lebensgeschichte da, ja. Ja, okay, die Lebensgeschichte begann da. Auf dieser EP ist ein Song, der heißt Refugee, zusammengearbeitet auf diesem Song mit Guy Chambers und den kennt man von Robbie Williams. Wie ist denn diese Zusammenarbeit zustande gekommen? Nein, ich habe einen tollen Manager, Konrad Sommermeier, und der hat es in die Wege geleitet und dann saß ich zweieinhalb Tage mit Guy Chambers im Studio und er meinte einfach nur, hey, ich habe seit Jahren diesen Begriff im Kopf, irgendwie hast du Lust da einen Song draus zu machen und sagte Refugee. Und dann sage ich, hm, das ist natürlich im Moment ein belegter Begriff. Flüchtlinge. Genau, genau. Und dann meinte ich aber, wie meinst du es, politisch oder emotional? Er sagt, nee, auf jeden Fall emotional. Und das fand ich interessant, weil ich gesagt habe, dann betrifft es uns alle, weil jeder ist irgendwann in meinem Leben auf der Flucht vom Leben, vor der Liebe. Also ist es dann ein politischer Liebessong? Vielleicht, wenn man das da reininterpretieren will. Okay, darauf sind wir sehr gespannt. Die Tour beginnt jetzt ja auch bald. Wo geht die los? In Stuttgart am 27. Januar und dann weiter. Ach, das ist aber auch so ein bisschen Nestwärme, also in der Heimat fängt man gerne an und dann geht es weiter. Wie im Leben, man fängt zu Hause an. Und dann entsteht aus der LP dann irgendwann auch nochmal die LP, kommt da noch mehr? Absolut, wir arbeiten gerade mit Hochdruck dran, dass das Album auf jeden Fall noch zeitnah kommt. Dann, Fetze, macht sich jetzt schon mal bereit. Wir hören gleich Refugee. Ja. Wir wünschen ein wundervolles Wochenende. Kommen Sie gut rüber. Genau. Und? Und nächste Woche sind hier an dieser Stelle, beziehungsweise nicht an dieser Stelle, nämlich woanders die Kollegen der ARD. Dann an dieser Stelle alles Gute, schönes Wochenende, gute Besserung an Dunja. Und wir bereiten uns jetzt auf den Fetzum Song vor. Refugee. Live im ZDF-Morgenmagazin. Ich wünsche Ihnen nochmal ein schönes Wochenende. Ich wünsche Ihnen nochmal ein schönes Wochenende. Musik. Ich wünsche Ihnen noch kein Boom. Ich wünsche Ihnen noch ein paar Wochenende. Ich wünsche Ihnen noch ein Und wenn ich an der Without You in my life, I got nowhere to run and nowhere else to hide. I'm a refugee. Without You in my life, I got nowhere to run. I want to praise You. Just love and praise You. It's not because we never tried. The gravity of sleepless nights. Our love is like a misted beam. A storm of a silent seas. A lonely road with empty signs. There's no one to blame this time. They say the truth will set you free. I'm asking you honestly. Do you belong to me? I'm a refugee. Without You in my life, I got nowhere to run and nowhere else to hide. I'm a refugee. Without You in my life, I got nowhere to run. I want to praise You. Yeah, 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 yeah. Just love and praise You. Yeah, yeah, yeah.